Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei Far Cry 4. Es hat eine kleine Änderung gegeben, und zwar, ich spiele jetzt zum ersten Mal unter einem anderen Account. Ich habe jetzt versucht, zum letzten Spielstand zurückzukommen. Ich hoffe, es hat funktioniert. Ich weiß nicht, ob es einen nahtlosen Übergang wird geben. Aber wir sind ungefähr dort, wo wir das letzte Mal aufgehört haben, ungefähr. Ich glaube, eine Mission fehlt mir noch. Aber ich denke, das werdet ihr mir sicher verzeihen. Und vor allem, ich glaube, die Folge ist gar noch nicht oben. Yay! Wie auch immer, ich muss ganz kurz mal schnell da bei den Einstellungen schauen, weil Nvidia hat mir da irgendetwas verstellt. Das mache ich doch jetzt ganz kurz schnell. Anscheinend nicht, weil da habe ich eingestellt, damit es ein bisschen flüssiger läuft, das Ganze, okay. Also man spielt das Ganze jetzt auf Mittel. Wenn ich nicht am Aufnehmen bin, kann man das Ganze auch auf Ultra spielen, aber mit dem Aufnahmeprogramm zusammen ist es ein bisschen heikel, sagen wir es mal so. Ja, was habe ich gemacht? Also eben, ich habe etwa 3 Stunden gespielt jetzt, um ungefähr wieder dorthin zu kommen, wo wir aufgehört haben. Und jetzt wird es so sein, dass wir das erste Mal müssen zum Sabal gehen. Dort haben wir ja die nächste, also nein, ich glaube, das ist ja beim Let's Play gar nicht vorgekommen. Also bei denen nicht, die ich bis jetzt aufgeladen habe, also ich hoffe es jedenfalls nicht. Und sonst, ja, nun, sehen es halt zweimal, es tut mir leid. Wir müssen ins Kloster. So viel kann ich schon mal spoilern in dem Fall, also falls es noch nicht oben ist und sonst, naja, soll dich ja, segnen. Immer. Jedenfalls aufgehört haben wir gleich, und zwar vor einer roten Tür mit so einem goldigen Kreis in der Mitte. Machen wir die Türen auf und wir sind aber da ein bisschen nicht anders. Weil aufgehört haben wir ja dort, wo wir den Aussenposten übernommen haben. Da, keine Ahnung, wo der war, ehrlich gesagt. Ich glaube, das war der da gewesen. Aber jetzt müssen wir da rauf. Genau. Und ich denke, bevor wir dort hingehen, können wir doch noch schnell da hin. Dass wir da wenigstens das Gebiet frei haben. Weil wir müssen dann nachher, glaube ich, in die Richtung, so wenn ich mich noch mal erinnere. Und, wisst ihr was? Wir sind am Fluss, mehr oder weniger. Dann gehe ich doch da mal zum Fluss. Ah, da hat noch Schildkröten, neue Schildkröten. Oh, da fällt mir noch etwas anderes noch ein. Und zwar, wenn ich jetzt dann da schnell in die Herstellung hineingehe und schaue, was fehlt mir noch. Ich glaube, ah ja genau, mir fehlen noch ein paar Viecher, und zwar, das letzte Mal ist es so gewesen, hat es nie ein Schwein rum gehabt. Das Mal ist es so, hat nie ein Wildschwein rum. Weil mir fehlt da noch Wildschwein für irgendetwas. Nicht. Okay, es fehlt mir kein Wildschwein, da habe ich das in dem Fall noch gemacht gehabt. In dem Fall ist ja gut. Was uns aber noch fehlt, sind Panzernashörner, Tibetwolf, Yaks, Bären, Panzernashörner, okay. Da würde ich mal sagen, gehen wir mal auf Panzernashörner. Jetzt ist die Frage, wo sind die? Die sind da nämlich irgendwo in der Nähe vom Wasser. Habe ich letztes Mal eins gesehen gehabt. Ja, nein, ich bin wieder zu sprunghaft. Ich kann ja eigentlich die Mission machen. Jetzt machen wir die Mission. Hart bleiben. Machen wir die Mission. Also respektive. Zuerst können wir das Teil wieder übernehmen. Und dann tun wir Dingsen. Ihr wisst schon. Leute, Vorschlagen anscheinend. Senderpreis Kyrat. Am Mikrofon Rabi Ray Rana. Ich hasse Und der Robbie Ray Rana ist auch wieder mit uns unterwegs da. Das ist ja wunderbar. Es läuft. Also wir haben jetzt noch gut 1 Kilometer. Ja, sorry, ich bin jetzt gerade über Gras gefahren und habe schon eine kaputte Scheibe. Was ist denn da für ein Auto da? Voller Heroin. Ich sag das nochmal. Da. Ein ganzes Flugzeug voller Heroin. Jetzt muss ich da rechts. Mal schauen, ob ich den auch überfahren kann. Nein, der kann jetzt das mal nicht. Nicht so wie mit dem Boot das letzte Mal. 1 Gramm Toten. Für 1 Gramm Toten. Geht's da links? Das Das ist mein Ding. Aber ein Flugzeug voll Heroin ist ernsthaft viel Kohle. Sagt, was ihr wollt über Paranin, aber der Kerl muss irre sein. Ich meine, der muss die Unterstützung von Walter White haben. Ich frage mich, ob es bei Diktatoren auch diesen Konkurrenzkampf Ja, gibt Schüsse wie unter überhaupt. Nachbarn. Müssen die reichen 1% der Soziopathen auch mit den Ich kann eigentlich wollen überfahren, aber es war irgendwie doch ein bisschen schneller gewesen als Zum ich. Beispiel lässt Pagan eine Riesenstatue von sich Oh, da unten haben wir eine Karma-Ereignissituation. Ja, das ist jetzt ganz blöd gelaufen. Ich habe eigentlich ganz anders wollen vorgehen und dann habe ich vergessen, dass ich anders wollte vorgehen und dann ist es in die Hose gegangen, Gottes Namen, so soll es auch sein. Ich würde mal sagen, das machen wir gerade nochmal. Ich weiss jetzt, wo es ist. Jetzt sollten wir eigentlich schneller dort sein. Oh, kann ich auch mit dem Gabelstapler fahren? Nein, geht nicht. Schade. Mal schauen, wo habe ich da? Ja, genau, das habe ich gesucht. Das, oh, da fällt mir gerade noch etwas anderes ein. Und zwar, wir haben jetzt momentan gerade abartig viel Stutz, glaube ich. Halt so langsam immer mehr angesammelt. Da tun wir doch mal etwas einkaufen. Wie wär's denn mit Waffen? Was haben wir denn da? So etwas da würde mich noch reizen, oder so etwas da. Und dann Granatwerfer nehme ich mal an. Flammenwerfer ist noch nicht freigeschaltet, aber also ich nehme mal ganz stark an, dass das. Ah nein, den haben wir ja gar nicht. Aber das Teil ist freigeschaltet. Das kaufe ich doch. Da können wir aber nichts drauf tun. Aber wir kaufen es trotzdem, ja. Der hat wahrscheinlich schon alles drauf. Ja, das tun wir jetzt momentan noch nicht ausrüsten, das brauche ich ja noch nicht. Dann ja, komm, die 160, die haben wir, oder? Also kaufen wir das Teil. Ja, klar doch. Gekauft. Und das Teil nehmen wir jetzt natürlich mit. Und zwar nehmen wir das da rein. Ja. Ja. Habe ich es jetzt ausgerüstet? Ja, es ist ausgerüstet. Okay, wunderbar. Dann gehen wir mal zurück. Die Munition nachfüllen, die ist schon voll. Verkaufen, können wir irgendetwas verkaufen? Nein, können wir nicht. Okay, dann können Sie Kyra soll dich segnen. Ja. Dann können sich die paar Jungs jetzt mal für etwas gefasst machen, weil der Trollenkönig hat seine krasse Waffe dabei. Dann schauen wir mal, wie das so funktionieren tut. Das ist ja verrückt. Ich verschwinde. Oh nein, das ist jetzt nicht, hä? So, endlich. Zum Glück hat die Waffe eine tolle Streuung, weil sonst hätte ich jetzt nicht das Problem gehabt. Ich bin ein bisschen langsam gerade, merke ich, so in Sachen, bis ich mal überhaupt checke, was abgeht da. Das geht ja gar nicht. Das entgeben anscheinend. Auf der Seite Waffe. Auf der Seite Waffe. Das ist cool. Der fährt die Straße nach, oder? Nein, der fährt nicht die Straße nach. Jetzt gibt es mir gerade so angefühlt. So, ich bin wieder aufs Glas gefahren und die Scheibe ist ganz geblieben. Das tun wir natürlich gerade ändern. Wie ihr alle wisst, So. benutzt Pagan den Vertrauter. Exporteur Kyra T als Zentrum für Das da. Paul de Fleurs Opiumgeschäfte. Brücke rein und dann müsste die jetzt eigentlich gerade kommen. Ein paar Jungs da. Das Mal tue ich ein paar überkarren, also wenn die überhaupt nicht mehr sind, natürlich. Jetzt ist ein paar überkarren. Davor sind sie. Überall sind noch dieselben Soll ich die jetzt wirklich überkarren? Nein, ich überkarre die nicht, ich mache es ein bisschen anders. Ja, du, das mache ich doch gern. Also schau jetzt da. Auf dem 4 ist die grosse Wumme. Multikill. So haben wir es doch gern. Und das ist gerade der nächste. Ja, das funktioniert ja. Plündere den Leutnant Dingsbums. Dann machen wir doch das schnell. Oh, dort hinten ist noch das Panzernashorn. Ich glaube, das gehen wir jetzt auch noch schnell holen. So, Tachi Tachi. Karma-Ereignis abgeschlossen. So, und jetzt gehen wir mal schauen, wo ist das Panzernashorn? Ach komm schon, jetzt ernsthaft? Oh. Okay, wir machen die ganze Sache nochmal. Nein, jetzt sind wir noch mit anders. Wo sind wir denn da wo? Ich kann schnell auf der Karte anschauen. Anscheinend ist das Game leid, dass ich jetzt immer nicht durchgefahren bin. Jetzt bin ich an einem anderen Ort rausgekommen. Ist auch nicht schlecht. So, wo ist denn da? Da. Jetzt haben wir gesehen, noch einen Helikopter rum gehabt. Anscheinend nicht. Da wird schon wieder rumgeballert. Ich darf mich einfach nicht so ablenken lassen. Das ist ganz blöd. Ich fahre gerade in die falsche Richtung. So. Wieso habe ich jetzt minus 50? Das gibt's doch gar nicht. Was habe ich denn kaputt gemacht? Bin doch aber nicht im Kino gefahren, oder? Bin ich Hier überhaupt war reingefahren? Robbie Ray Runner vom Sender Freies Thüringen. Bin ich da auf dem Umerziehungslager, richtigen Weg? Zwangsarbeit, Polizeigewalt, Ja. Bürgerkrieg. Das sind keine guten Zeiten, meine gravischen Brüder und Schwestern. Aber wer ist Straße. Die Hauptstraße sozusagen, mehr oder weniger. Sagen wir es ganz offen. Was da in Kyrat halt als Hauptstraße durchgeht. Ja, sein Name klingt So, wie also die Scheibe ist schon kaputt, die machen wir jetzt mal so. Paganin, er sieht aus, als hätte er irgendjemandes. Und dann müsste da vorne eigentlich der Aussenpost schon bald kommen. Ja, da vorne sehe ich schon Brand. Oh, warte, von denen brauche ich. Oh, da vorne ist das Panzer ausgefahren. Piu. Piu. Jetzt haut's ab. Ist amigs noch schade. Da vorne ist. Bam. Mal schauen, wie viel Pfeil das so ein Teil aushaltet. Anscheinend noch recht viel. So komische rote Flaggen, die passen also gar nicht. Jetzt nicht getroffen haben. Komme ich gleich den Pfeil noch über. Ja, also anscheinend brauche ich die. Ah, ich habe den Pfeil wieder gefunden anscheinend. Ja, jetzt gehen wir da schon bald mal Pfeil aus. Schön in die Hinterläufe getroffen. Ich glaube jetzt, nein, das geht natürlich nicht mit dem. Wow! Okay. Schwillt mir das nicht. Hat's da Piranhas? Dann muss ich da wieder mal schnell ans Land gehen. Jetzt haut's wieder ab, das finde ich ja wunderbar. Oh, jetzt kommt's wieder. Ah, ah, es ist tot, es ist tot. Wow, ist jetzt das eine Sache gewesen? Ich komme über meine Pfeile wieder da. Ey. Die sind teuer gewesen. Aber wenigstens habe ich jetzt einen Panzernashornhut. Und da muss ich irgendwelche Geiseln befreien. Was? Befreit. So einfach geht das, siehst du. Danke. Damit ich mal zuerst mal losbinden da. Das war knapp. Endlich Ruhe und Frieden. Aber für wie lange? Ah, hau schön ab, du. So, haben wir noch Hundemarken aufgenommen. Jetzt muss ich zurück zum Auto finden. Finde ich das echt wieder? Da kann man nichts drehen anscheinend. Ja. Da stehen einfach immer so viele Teile rum. Denkt man immer, oh, da kann ich drehen, da kann ich drehen. Nein, man kann es nicht drehen. Oh, schau, da unten ist nochmal das Panzernashorn. Du magst etwas nachschauen da. Ich glaube, ein Vogel greift mir jetzt gerade an. Panzernashorn, Panzernashorn, Panzernashorn. Also für die Sprengstofftasche braucht man... Oh je, sicher nicht. Also schauen wir mal. Wo ist der Vogel wo? Ist er wieder weg? Er ist wieder weg. Also. Und jetzt sind da unsere Kollegen noch. Einmal. Ah, nicht getroffen. Wow, das ist ein Riesenfisch. Krass. Aber ich glaube, das Panzernashorn läuft in die richtige Richtung, und zwar in die Richtung von meinem Auto. Kann ich das echt auch überfahren? Sicher. Panzernashorn. Ich könnte ja eigentlich auch die Sprengpfeile verwenden. Ist jetzt... Nein, das ist nicht die Gefahr. Oh, irgendetwas kommt jetzt gerade an. Oh, jetzt ist es voll am Austicken anscheinend. Schöner Headshot. Gerade nochmal. Nein. Ja, Hilft's nicht. Ich muss meine Pfeile wieder zurückholen, da. Die sind irgendwo in der Region gelandet. Nein, das mal nicht. So, okay, also Panzernasan, wo bist du? Scheint hinter mir. Okay, ist ja schon gut. Chillax. Okay. Also Panzernashörner mit dem Bogen jagen ist keine gute Idee, ich habe es gemerkt. Ist ja schon ein gutes Spiel, ich habe es gemerkt. Für etwas gibt es in dem Game Autos. So, mal schauen, ob ich wieder irgendjemand überfahren da. Oder ob es das mal wirklich funktioniert. Mit dem da durchfahren, jetzt weiss ich ungefähr, was da durchgeht. Jetzt geht's, glaub ich. Ja super, und die Scheibe ist immer noch ganz. Das sind die Viecher. Oh, jetzt habe ich natürlich extrem viel Pfeile verschossen. Passt mir also gar nicht, die ganze Geschichte da. Ich weiß gar nicht mehr, wann jemand zum letzten Mal etwas Gutes über den Nordteil von Kyrat gesagt hat. Ich meine, die ganze Region steht so lange, Es ist abgehauen. Natürlich ist es abgehauen. Hätte es auch anders können sein. Ich habe gehört, Ja, jetzt das mal, ich habe keine Zeit für das. Unerwünschte Personen gibt. Was soll das eigentlich heißen? Unerwünscht. Das ist so ein praktisches Wort. Das kann alles bedeuten. Von einem, So. den man einfach nicht mag, bis zum Freiheitskämpfer, der Der funktioniert. Aber, sorry. Sorry, wenn ich euch jetzt gerade durchgesprengt habe. Gut, Karma-Reif ist fertig. Ich habe ein neues Auto bekommen.